Ja, hallo und herzlich willkommen zu dem kleinen, wunderschönen Spiel hier auf meinem Kanal. Es ist das erste Video, okay, nein, eigentlich ist es nicht das erste Video auf Baseldeutsch, aber das erste Let's Play, das ich wirklich anständig mache. Hier auf meinem Kanal auf Baseldeutsch, weil Baseldeutsch ist meine Muttersprache und ich schwätze gerne Baseldeutsch. Kann's gut natürlich und ja, mal schauen, wie das geht. Ja, wie wird das sein? Wie wird das vermutlich sein mit den Videos, wenn ich eins aufladen werde? Okay, jetzt sind wir da gerade von Lobby rausgefallen. Gehen wir in die nächste. Jawohl, wie das Link-Kit. Jawohl, genau, fangen wir mal langsam an. Ganz langsam. Okay, also, ich spiele gern Minecraft. Und jo, Basel, eben, ich komme von der Schweiz, von Basel. Das ist Baseldeutsch, was ich gerade schwätze. Und jawohl, darum würde ich eigentlich gern Videos aufnehmen auf Baseldeutsch, falls die jemand schauen wird. Und ja, das ist eigentlich das ganze Thema heute. Ich denke, es gibt auf jeden Fall Leute da draussen, die das gerne schauen würden, wenn man es richtig gestaltet, das heißt, wenn es schön interessant ist und ich über Themen schwätze, die die Leute interessieren und alles schön eingestellt ist mit der Musik und der Lautstärke-Einstellungen und alles. Und gute Spielmodi spielen, wo nicht jeder Vollidiot spielt. Da ist jetzt zum Beispiel nämlich gerade ein schlechtes Beispiel, weil das haben ja wirklich schon sehr viel gespielt. Und ja, genau. Und dann würde ich gerne Minecraft-Videos aufladen. Auch, also eigentlich alle Spielmodi finde ich toll, so ziemlich. Außer Bed Wars. Bed Wars habe ich nicht so gern. Und ja, dann würde ich schauen. Müsste ich halt immer überlegen, ich würde mir immer ein Thema überlegen. Habe ich gedacht. Jawohl, da haben wir das Eisen bekommen. Nice. Ja, das Spiel erkläre ich später. Und dann würde ich halt immer ein Thema mir überlegen. Guten Spielmodus raussuchen, der vielleicht noch nicht allzu viel gespielt worden ist. Da kurz erklären am Anfang, um was es geht, wie es läuft. Und dann, ja, wird auch gespielt, mein Thema dazu geschwätzt und alles läuft. Genau, und das wird halt auf Baseldeutsch sein. Meine anderen Schachvideos werden natürlich weiterhin gern auf Englisch weitergeführt. Das mache ich gern. Da habe ich gar kein Problem damit. Ich schwätze nämlich auch gern Englisch, das ist kein Ding, du. Oh, wow, da alles mitnehmen. Das Leder und das Gold und wow. Okay, jetzt wie wär's mit einem Baum, Alter? Wie wär's mit einem Baum? Jo. Also. Dann, wenn werde ich die Videos aufladen? Also ich probiere es interessant zu machen durch Themen, durch spezielle Spielmodi, die nicht alle spielen. Und halt einfach, dass ich gut schwätze. Ja, interessant, lustig schwätzen und so. You know what I mean. Okay. Jawohl. Und dann erkläre ich halt immer kurz. Dann mache ich Videos, die werden wahrscheinlich so. Wie lange werden die gehen? Vermutlich. Hoppala. Ah, du Missgeburt. Nein, scheiße. Sorry fürs Fluchen, tut mir echt leid. Ah, Gott, Gottverdammt. Okay, dann werde ich die Videos. Ich werde wahrscheinlich Minecraft jeden zweiten Tag zuerst mal aufladen. Für jetzt, weil, ja, ich weiß halt noch nicht genau, da muss ich zuerst noch reinkommen, wie ich das alles mache, wegen den Themen und allem und so. Ich bin noch nicht ganz sicher und Thumbnail muss ich wahrscheinlich auch noch ein neues machen, weil das jetzige, das ist so, naja. Für den muss ich sowieso noch ein paar machen, dann für den Thumbnails, weil, eben, jedes Spielmodi braucht halt ein eigenes Thumbnail, auf jeden Fall. Jo. Und jawohl, darum, zuerst mal jeden zweiten Tag Minecraft, auch am 4 Uhr, wird auf jeden Fall auch am 4 Uhr kommen, am Nachmittag. Und die Schachvideos kommen auch am 4 Uhr natürlich, die Schachvideos kommen natürlich täglich weiter am 4 Uhr. Habe ich heute schon zwei aufgeladen, das für heute, was am 4 Uhr rauskommt, das war in 40 Minuten. Heute ist Mittwoch, der 23., 22. Jawohl, das heisst, heute kommt eins raus, morgen, die habe ich schon. Dann wird heute das, heute werden sicher noch ein, zwei Schachvideos aufgenommen für morgen und für übermorgen und das Wochenende auf jeden Fall. Jo, und dann überlegen wir auch noch gute Themen, um darüber zu schwätzen, wie das machen soll, weil das ist, glaube ich, das Wichtigste, dass man einfach interessante Sachen macht im Video. Weil, ich meine, so spielen und ein bisschen Scheiße schwätzen, das kann jeder, aber dass es dann auch noch ein bisschen spannend ist und Content hat, der einen wirklich interessiert, das ist nicht so einfach. Jo. Darum mal lüge. Warte, schnell Liedwechsel. Was haben wir da? Ja, das ist nice. Okay. Und darum, jawohl, genau. Also, hey, Minecraft-Videos auf Schweizerdeutsch. Genauer Baseldeutsch. Eigentlich Schweizerdeutsch. Ich werde in den Titel wieder sicher immer Schweizerdeutsch schreiben. Jo, genau. Und genau, ja, natürlich, ich muss auch noch eine YouTube-Description machen für die Videos da. Das haben die natürlich auch nicht. Ja, nice. Da, die Knochen können die gerne haben. Oh, schnell da weg. Jawohl, eben. Und dann können wir ja eigentlich einmal anfangen erklären, um was es geht in dem Spiel hier. Also, ich spiele das Spiel zuerst mal auf dem GommeHD.net Server. Und falls ihr nicht wisst, wer der Gomme ist, das ist ein großer YouTuber. Der hat meiner Meinung nach 1 Million, mehr, bisschen mehr, 1.100.000, so etwas. Oh, what the fuck, da ist ja gar nicht mehr an Subs. Und, jo, von dem, das ist halt dem sein Server, der macht nebenbei, neben YouTube noch einen Server. Oder hat auf seinen eigenen Server. Und ja, auf dem Server spielt man das Spiel da. Das heißt Ender Games. Ender Games. Und es geht darum, dass man am Anfang zu 24 in eine Arena teleportiert wird. Wie bei Hunger Games oder so etwas. Oder? Wie bei Survival Games, meine ich. Oh fuck, kommt er zu mir? War denn nicht so sexy. Ja, verbissen wir uns mal. Jawohl. Und dann wird man in die Arena teleportiert und es geht darum zu gewinnen. Also man muss einfach als Letzter noch leben, das ist eigentlich der Witz. Und das Spezielle daran, wieso es anders ist als Survival Games, ist, dass man halt noch kann, dass es Kits gibt. Das heißt, du kannst dir eigentlich so quasi Typen von Fähigkeiten aussuchen, wo dann halt verschiedene Sachen können. Und das Kit, das ich habe, wie man vielleicht sieht, ich habe nur drei Herzen am Anfang. Das finde ich eigentlich eines der coolsten Kits, was ich am liebsten spiele mit Abstand. Das heißt Link Kit. Und man startet mit drei Herzen. Aber bei jedem Kill. Ah, und es heißt Ender Games, weil Enderman, die können sich ja umteleportieren. Und jo, da wird man auch immer wieder mit Gegnern täuschelt. Das macht das Team praktisch unmöglich, was auch sehr lustig ist. Und dann. Eben, wow, okay, ich kann voll nicht spielen und scheiße, es tut mir echt leid. Ja, dann muss man gegen andere kämpfen und jedes Kit hat andere Fähigkeiten. Ich bin eben Link. Ich habe drei Herzen, wenn ich jemanden töte oder teleportiert wird, was ich gerade geworden bin, dann sieht man, wie ich kriege. Wie man sieht, kriege ich ein Herz dazu. Wenn ich jemanden töte, glaube ich, zwei Herzen dazu. Und ja, das ist eigentlich alles, was mein Kit kann. Es startet mit diesen zwei Sachen, einem Holzschwert und Resistance 2 Boost, wie man das nennt. Für immer. Jetzt der Resistance 2 Boost, darum ist es eigentlich schon ein recht starkes Kit, meiner Meinung nach. Und jo, so läuft das halt. Man hat noch so einen Tracker, wie man sieht, mit dem man halt die Leute suchen kann, schauen kann, wo sie sind. Zeigt immer an, wie viele Blöcke sie weg sind, welche Richtung. Und jo, das ist eigentlich auch etwas sehr praktisch. Oh, hoppla. Oh, das ist ein bisschen ungeschickt. Finde ich nicht so sexy. Und es gab auch noch zum Kämpfen, weil meine Ausrüstung ist halt einfach mal am Arsch. Kommt er? Nein, immer noch 50 Blöcke weg. Wir haben uns entfernt von ihm. Viele paar. Ah, nicht schlecht. Wie wär's eigentlich mit? Geh mal weg. Wie wär's? Sind wir gefordert worden? Ich weiß nicht. Oh fuck, der kommt zu mir. Da kommt zu mir der Lutscher. Jawohl, und eben, das ist halt das Spiel. Man muss halt einfach am längsten überleben. Es gibt Enderkisten, wie man da sieht. Die spawnen zufälligerweise um die Map rundum. Und ja, aus denen kriegt man halt Items eigentlich so quasi zum Sachen machen. Dann muss man sich am Anfang immer gerade mal ein bisschen Holz holen zum Craften kann. Ausser man wäre zum Beispiel das Crafter Kit, wo man dann damit kann, wo man immer ein Crafting Table dabei hat und dann das nicht müsste einsammeln und sich so ein bisschen Zeit sparen kann. Jo. So Sachen halt. Und dann muss man halt einfach überleben. Ich habe jetzt schon sechs Herzen und Regeneration. Was? Regeneration? Da ist Regeneration Trank. Nein, um das gar nicht mehr schätzen, sondern ich habe schon 6 Herzen und immer noch Resistance 2 Buff. Und das macht mich halt schon zu einem ziemlichen Monster. Ziemlich stark. Und jo. Mal schauen, ob wir in diesem Video etwas reissen können, aber ich werde das sowieso nehmen. Wir haben jetzt schon 10 Minuten aufgenommen. Und das ist ja eigentlich eh so ein Erklärungsvideo, so dass ich jetzt einfach Baseldeutsche Videos mache. Um das geht es eigentlich. Ich nehme jetzt einfach Baseldeutsche Videos auf. Weil ich spiele halt gern und oft am Oben manchmal Ründle. So, einfach so. Oder zwei Ründle oder 10 Ründle. Oder? Und dann habe ich gedacht, ja, wenn du sowieso schon immer aufnimmst, warum nicht gerade ein Video daraus machen, oder? Und ja, so ist das halt passiert, oder? Dann gibt es jetzt halt ein Video, hä? Stört ja nicht, oder? Wie viel leben noch? Es leben nur noch 4. Das ist ein bisschen scheiße. Als Link hofft man eigentlich immer, dass immer sehr viele Leute lang leben. Weil, wenn die Leute lange leben. Oh, fuck. Yo. Geile Scheiß. So, anziehen. Bum, bum. Ein Bogen, geiler Scheiß. Oh ja, ho, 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 ho. Schnelligkeit, Schnelligkeit. Da ist anscheinend einer krepiert, und ich jetzt einfach mal damals den ganzen Müll aufgesammelt und machen wir damit ein hübsches Haltbarkeitsschwert. Was soll denn der Scheiß eigentlich? Wieso krieg ich nur Haltbarkeit? Jo, das war doch kein Schwein. So, das aber. Ah, nee, eigentlich brauchen wir das auch noch. Dann sagen wir mal da nicht. Was willst du mit dem? Das ist eh nur so eine Scheisse. Gut, wir haben jetzt schon 7 Herzen. Passt. Fast die 10 Herzen. Jetzt sind wir sicher schon so stark wie einer mit 10 Herzen. Vor allem, da wir jetzt auch noch anständige Rüstung haben. Nicht so, dass irgendwie gerade einen umhaut, aber ich meine, jojo. Muss es ja nicht, oder? Was haben wir eigentlich noch nicht? Wir brauchen ein Helmle. Ah, und eine Hösele habe ich auch noch nicht, hey. Ein anständiges. Ah, jo, ich hätte einfach mal, jo. Oh. Trinkst mal da da. So. So. Sind wir jetzt schnell. Jetzt haben wir das Speed Potion. So, gehen wir mal. Jawohl, haben wir getroffen. Schon zweimal, dreimal, viermal. So. Jawohl. Jawohl, da haben wir verwünscht, da haben wir verwünscht. Da haben wir es jetzt gegeben. Da haben wir es jetzt gesehen und genau darum liebe ich den Modus einfach. Weil du kannst es einfach den Leuten austeilen. Ah jo, ich liebe es einfach. Seht ihr, wie ich es damals einfach fett gegeben habe. Fett verteilt habe ich da. Fisch verteilt. Fisch verteilen, Fisch verteilen. Kennt ihr das auch? Pingu macht Problem. Sucht mal auf YouTube, hä? Jo, eben. So Zeug, das mache ich halt einfach gern. Das mache ich halt einfach gern. Da sage ich nicht nein, da sage ich einfach, da muss ich klipp und klar ehrlich sein. Da sage ich einfach, ja hey, ich habe meine Vorliebe und die gebe ich zu. Und jetzt haben wir 11 Leben. Und genau, das ist der Witz vom Kit. Man kann auch mehr als 10 Leben haben. Yo, yo. Mother Sucker. Und das ist genau das Geile. Weil mehr als 10, ich glaube es geht nur eine. Ah, ein bisschen Ender Pearlies. Schauen wir mal easy, was haben wir da Schönes? Das gibt nur 2 Äpfel, aber das passt ja. Wieder mitnehmen. Nice. Ah, wie wär's mit Bogen verzaubern? Hat jetzt nichts dagegen. Mal schauen. Und eigentlich das einzige Problem vom Link-Kit ist einfach, dass du halt am Anfang sehr, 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 sehr schwach bist. Aber wenn du es überlebst, dann ist der andere einfach gefickt. Dann kannst du am Schluss kannst du einfach mit dem Gegner spielen. Dann kannst du einfach fucking machen, was du willst. Du kannst einfach sagen, jo, ich klatsche dich einfach mal weg. Easy, easy breezy. Okay, das wird wahrscheinlich ein bisschen längeres Video, aber ich meine, da hat ja auch noch nie jemand etwas gesagt, oder? Ja, noch nie irgendwie unter einem YouTube-Video irgendwo gelesen: Mach mal bitte kürzere Videos, ey. Darum denke ich, ist das okay. Also, was habe ich noch zu erzählen über die ganze Sache hier mit dem Aufnehmen? Eigentlich geht's nur noch zu sagen, fairer Fight, nein, was? Eigentlich geht's nur noch zu sagen, dass Ja, dass das eben jeden zweiten Tag aufgeladen wird. Wahrscheinlich wird am Anfang recht viel Endergames kommen und dann mit der Zeit noch der ganze Rest halt. He? Da mal schauen. Oh, nice. Jo, komm. Jawohl. Haben wir noch ein zweites? Nein, haben wir nicht. Dann lassen wir das mal mit dem Dingsschwert verzaubern, weil ich meine, wir brauchen es eh nicht. Okay, wir hätten dann schon mal ein Stack. Ein Stack von diesen hübschen Dingen. Ich frage mich, was der macht. Der holt sich jetzt sicher voll die und es bringt ihm einfach einen Rotz, weil ich ihn einfach wegklatsche. Oh, wow, nice. Hallo? Macht der eine Falle? Nee, oder? Nee, oder? Du baust jetzt keine Falle, du. Du bist der größte Lutscher, Alter. Hatte ich sonst etwas? Nicht wirklich, hä? Hopp. Hopp. Ja, komm, dann gehen wir jetzt mal zu ihm, hä? Weil wir wollen sie auch nicht unnötig strecken. Dann gehen wir jetzt mal zu ihm. Immer noch sau viel Blöcke. 200 Blöcke. Werfen wir nochmal eine. Dann können wir uns dann mal Äpfel reinpfiffen. Äpfel reinpfiffen. So. Wo sehen wir ihn denn? Der wird da oben sein. Bin gespannt, was du hast. Sehr gespannt. Wo ist er? Okay, passt, aber schon Besseres gesehen, also. Ganz ehrlich, also. Wow. Ganz toll. Den getroffen! Congratulations! Ja, wir können es mal einfach austeilen. So, jetzt lassen wir mal. Aber will immer noch. Komm, du willst doch weg. Zeig kein Blödsinn. Komm da an. Nein, nein, nein. Das finde ich nicht lustig. So eine Sache machst du nicht mehr, okay? Dankeschön. Tschüss! Mit der Lutscher. So, egal. Das Wort Lutscher, ich hab's aber gern. Okay, aber ich meine, es war lustig gewesen. Gut Ründli gesehen, haben wir gewonnen. Jawohl. Wir haben 16 Leben am Schluss. Was willst du mehr? Resistance 2 Boost immer noch fett drin. Ja, keine Ahnung. Also, ich weiß ja nicht, aber ist akzeptabel, oder? Jo, und dann danke ich was für das erste Video. Eben, jeden zweiten Tag, am Freitag, am 4 Uhr. Description von YouTube wird noch folgen. Besseres Thumbnail wird noch folgen. Noch mehr andere Modi werden folgen. Tägliches Schachvideo am 4 Uhr wird bleiben, auf Englisch natürlich. Und jo, dann würde ich sagen, was das für das Video. Das ist jetzt irgendwie fast eine halbe Stunde gegangen. Nein, Blödsinn, oder? Fast 20 Minuten. Ich glaube fast 20 Minuten. Egal, ist ja wurscht. Auf jeden Fall, das war's dann mit meinem schweizerdeutschen Let's Play hier, das erste. Und jo, dann halten wir mal die Musik da an und sagen einfach mal ciao, Jungs. Bis zum nächsten Mal in 2 Tagen, Jungs. He? Also, wir sehen uns. He? Ciao.